Mach es heller, mach es heller, mein Blut pumpt schneller, viel heller, viel heller, gib mir Gefahr. Das Green Juice Festival 2023 mit Casper, Doonauts, Leoniden, von wegen Lisbeth, Schmidt, Blackout Problems, NEO und vielen mehr. Vom 3. bis 5. August 2023 in Bonn. Tickets und Infos auf green-juice.de Vom 3. August 2023